Puschel. Ja, siehst du? Hallo? Sind ihr noch da? Ja, wir sind auch wieder da. Hoi miteinander. Zusammen. Wie ihr seht, wir stehen hier im wunderschönen Wald. Wir haben jetzt hier ein bisschen, also kleine, wir sind jetzt hier ein bisschen laufen. Zuerst haben wir den Den Ratenpfad gemacht. Ratenpfad gemacht und nachher sind wir über in Volk Naturlehrpfad. Nein, Sinnespfad. Sinnespfad. Volk Sinnespfad. Genau, und das ist also Sehr empfehlenswert. Ja, also beide Lehrpfade sind sehr cool gewesen. Man lernt beim einen ein bisschen über den Wald, über die Natur, über alles Mögliche. Und der Sinnespfad, wie es schon sagt, werden die Sinne ein bisschen angeregt. Es ist also nicht nur etwas für Kinder, Nein, es ist also auch lässig für Erwachsene. Sehr spannend habe ich den Teil gefunden, wo man kann in ein Rohr reinreden und 30 Meter weiter rein kommt es dann wieder raus. Das Gesprochene. Jawohl. Ja, also Aber vielleicht müssen wir noch sagen, wo das denn ist. Also, wie der Name schon sagt, Raten. Wir sind auf dem Raten, haben wir übernachtet, sind am Abend vorher dort im Restaurant sehr fein gegessen. Und ja, das muss auch wieder mal ein bisschen verdaut sein, das Ganze. Darum sind wir eine Rundwanderung machen. Am nächsten Morgen allerdings. Genau. Und der Raten ist nicht weit weg von uns daheim. Wir sind hier hingefahren, weil wir haben nur 2 Tage, wo wir können frei machen können. Am Sonntag muss ich schon wieder arbeiten und darum sind wir am Donnerstagabend losgefahren. Und verbringen jetzt den Freitag da und dann übernachten wir noch mal irgendwo und morgen geht's dann halt schon wieder heim. Aber wir haben uns auf jeden Fall wollen kurz melden. kurz melden und bei euch vor allem auch noch bedanken dafür, dass die ersten Anmeldungen reingekommen sind für unser Treffen, Follower-Treffen. das hoffentlich ja kann stattfinden am 30. August. Ja, ich glaub, 30. August war es gewesen. Für die, die auch noch wollen kommen und sich anmelden, alle weiteren Infos findet ihr in dem Video da oben. Und jetzt kommt gerade das Auto und wir müssen da mal schnell auf die Seite. Moment. So, Auto ist durch. Was ich noch wollte sagen, wir haben eine neue Kamera und probieren jetzt da mal etwas aus. Ich weiß nicht genau, wie es tönt wegen dem Ton. Aber weißt du was? Bist mal ruhig. Vielleicht hören ihr ja die Vögel da. Man hört den Wald. Und Bienen summen. Ich glaube, die hören es nicht. Nein, aber wir. Wir hören es. Auf jeden Fall, gebt uns doch mal ein Feedback, wie das so tönt und ob das okay ist oder ob das schlechter ist. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ja. Wenn es wieder heisst: Svefa On Tour. Tschüss, Tschüss zusammen. Zusammen. Ich darf anmachen. Ja. Schau, jetzt siehst du das rote Lämpchen, das heisst, es läuft. Es läuft. Ja. Mit der Brille sehe ich nur schwarz. Ich sehe gar nichts. Okay, das ist schlecht. Warte, ich ziehe die Brille auch ab. Moment.